Es war einmal vor einer langen, langen Zeit, ein kleiner Junge und der hieß Ron. Nein, ihr kleinen Schlawiner, nicht der. Genau, der. Und Ron, der liebte das Feiern. Er liebte das Feiern so sehr, dass er von morgens bis abends nichts anderes tat, außer F... Ron und das Feiern, das war wie weiße Kleidung bei der Hochzeit. Wie Aronal und Elmex. Morgens Aronal und abends Elmex. Wie Ying und Yang. Es gehörte einfach zusammen. Und wären sie nicht abgereist, dann würden sie noch heute feiern. Aber nun, die Geschichte von Anfang an.